Hoi und tschüss wieder zu Minecraft. Und mir machen mer heit erstmal klären mer das mit de Bewohner, beziehungsweise mit de Händler, alias Dorfbewohner. Ich hab jetzt nachgeschaut, also die restocken mehr oder weniger zweimal am Tag. Ich hab schon wieder kein Ding mehr dabei. Egal, gehen mer schnell mal. Also die restocken im Normalfall zweimal pro Tag. Sie müssen bloß auf ihre, beziehungsweise auf Werkbank Zugriff haben, was sie brauchen. Ja, servus, Günther. Interessiert mich nicht. Genau. Da ist übrigens auch einer rausgekommen, ne? Ich weiß nicht, ob ihr das schon mitgekriegt habt. Aber da auf alle Fälle ein Villager rausgekommen aus dem Ganzen. Ich weiß nicht so ganz, wie das funktioniert hat, aber es ist passiert. Em da haben wir auch noch. Na, bei em können wir noch kaufen, aber dafür braucht man Dingens. Genau, die brauchen die Werkbank, die wo da vorne steht. Aber ich hab gleich bei dem schon gekauft, oder? Ja. Ja, da kann ich es auch abbauen. So, dann stell ich das nämlich mal ein. Und dann haben wir schon mal das Problem nochmal nimmer. Plünderung 3. Glück 3. Explo. Normalschutz. Oh, das ist natürlich auch witzig. Wenn du die alle so beleuchtest. Ja, also der Plan war jetzt, dass wir einen goldenen Apfel machen. Irgendwie. Und dann genau. Und dann mal Effizienz oder so rauszukriegen. Also, beziehungsweise, dass wir dann den einen übersetzen vom Dings, vom Level, dass das bloß noch eins kostet. Und dann, da ist übrigens der dritte Villager, der wo da reinkehrt. Falls irgendjemand interessiert. Und dann können wir richtig schön entspannt da hinten das alles machen. So, aber schauen, ich glaub, ich hab gar nicht so viel Dings. Haben wir nicht da? Moment mal, Glück 2. Braucht man, macht man uns nur Dia-Spitzhacke. Noch keine Sticks dabei. Genau. Jetzt mal. Ja, eigentlich ist der Witz, dass ich das jetzt auch wieder mache, ne? Weil mir kann man einfach Glück 3 drauf tun. Aber lieber sowas wie gar nichts zum da haben, ist immer besser. Heit ist schon wieder on point, mein Game. Nether-Golderz. Also wenn ich das noch richtig weiß, dann können wir mit Glück da mehr rauskriegen. Ich find's so geil einfach, dass ich das inzwischen machen kann. Nein, ich brauch noch pro Ding. 53. Ja, wird nicht langen, weil acht braucht man. Und zwar geht's hier nicht aus, oder was? Ehrlich gesagt, weiß ich ja nicht, was ich mit dem ganzen Zeug soll. Erden. Tun wir dabei die Erden da rein. Brauch ich jetzt schon mal wirklich gar net. Und dann haben wir ein bissel Recycling. Dann machen wir Pferdehahn, schlossen wir mal. Das braucht man auch net. Schaut so aus, als hätt ma da alles an Gold außer da, gell? Jo, jo, jo. Schauen wir da nochmal um. Vielleicht noch irgendein güldenes Teil haben. Ich glaub jetzt net. Da haben wir noch eins am Ständer. Rüstungsständer. Da haben wir noch drei Klumpen. Ist auch noch einer. Ja. Aber jetzt müssen wir alles schmelzen können. Können wir schon mal nur machen. Fünf wieder noch für ihn. Oh nee. Jetzt geht's im Ohr Goldteil net aus. Dann nehmen wir was aus dem Ständer raus. Kenn ich nix. Da kenn ich gar nix. Den wir eh irgendwann einfach unser eigenes Ding machen. Zum Ausstellen. Fünf. Perfekt. Dann können wir noch einen Barren machen. Mit der ist da. Oh nein, wir brauchen nur zwei. Ja, einen brauchen wir noch. Einen. Oh, einen Klumpen brauchen wir noch. So, jetzt aber, oder? Gut, dass wir da unten nur Kohle verschwenden. Für das. Da ist ja interessant, wie viel da drin ist. Na, schon wieder Level. Darf man net meinen. Aber so ein Level kommt ganz schön schnell zusammen. So, wir haben ja irgendwo 30 Äpfel gehabt. Ich glaub, die waren im Gartenhäusl. Ich glaub, die waren da drin. Oh. Oh, ich hoff, dass ihr net so komische Nasen habt wie ich. Da, wo's teilweise meinst, du kannst nimmer schnaufen und dann auf einmal juckt's dich so dermaßen. So, jetzt können wir nämlich einen goldenen Apfel machen. Und den braucht man für Ding und das andere haben wir schon. Perfekt. Ich hätt eigentlich gern noch Anzeige für Haltbarkeit, dass ich sag, so, oh ja, da zeigt's mal ungefähr Haltbarkeit, das wirklich noch hat, das, also auf dem Schlag genau oder so, oder auf dem Abbau genau, keine Ahnung genau, wie das heißt. Genau, genau. Genau, genau. Dann einmal hinauf. Den. Weiß immer noch net, warum ich immer kein Ding dabei. Ich glaub, dass ich einfach so viel braucht hab, oder? Kann es sein, dass ich einfach so viel Ding braucht hab? Ich glaub schon. Dann fahren wir den einen noch schnell da rein. Oh, Digga. Musst du jetzt im Weg sein? Ab da jetzt. Ich hab's euch schon öfter gesagt. Geht's mir nochmal im Weg um, Alter? Baller ich euch alle weg. Echt. So nervig einfach. So nervig. So cool der Traveling Merchant ist, das ist so ein Schwachsinn einfach. Der lauft da immer auf deine Wege und auf deine Bauten hier oder in deine Häuser und sonst was. Ich brauch die net. Was ist inzwischen? So. Eben wollt ich, gell? Ja. Gehen wir schnell rund pennen. Seh ich grad, da vorne is irgendwo Spinne. Spinne. Muss doch net sei. Servus. Ah ja, da Plünderungsschwert. Das is unglaublich. Wie schlecht das alles ohne Plünderung is. Also früher oder später werden wir aa net um Ding, um Mobfarm rundum kommen, aber ja, gehst vielleicht weg. Ah, Seppi. Aber ich möcht natürlich. Danke, dass du mir wieder ein Ding ballerst. Ich hab ja keine Axt dabei. Lol. Jetzt hat er schon wieder die Tür auf und zu gemacht. Das is natürlich ein Problem. Sperren wir hier auf. Lol, wir haben einfach immer nur im harten Ding drin. Magst jetzt wieder net. Ach, du magst jetzt wieder net, oder was? Dann halt so. Kenn ich gar nix. Schau dir mal die Effizienz an. Ach, jetzt magst du ihn auf einmal. Was ich net versteh. Is immer das Gleiche. Ich vergess jedes Mal, dass ich das da umbauen muss. Gell? Jetzt beruhigen wir uns mal. Schon kaputt gegangen, okay. Dann. Das. Gut, dann lassen wir den mal da hinwerken. Dann haben wir jetzt leider 1,5 Minuten da. Am Pobbes. Der is zum Beispiel immer noch net resettet. Ich weiß net, kann der da aufhupfen oder net? Ich glaub. Ah, wart mal, ich kann das, glaub ich, preventen. Ich muss jetzt schon mindestens einmal das da haben. Jetzt hab ich wieder keine Axt mehr dabei. Wieso hab ich keine Axt dabei? Da jetzt einfach mal den auf e Schiene draufbauen. Schauen, was dann is. Ich glaub einfach, dass der net refreshen kann. Wenn er net zur Werkbank kommt oder so. Wir haben kein Slab dabei, ne? Nee. Dann müssen wir diesen nochmal wegbauen. Dann muss man nochmal außerfahren. Weil normalerweise müsste das dann gehen, dass man reinfährt. Genau, weil dann kann er nämlich net außer. Hier is noch richtig was. Ach, jetzt geht's auf einmal, oder wie? Du bist mal einer. Okay. Jetzt haben wir vier Smaragde. Waffe 5, Schnellladen, was war er? Er hat Haltbarkeit, okay. Er hat Haltbarkeit, er hat. Okay. Oh, jetzt macht er schon rode Partikel. Das is aber weird. Müssen wir vorletztes Mal wieder umstellen auf schwierigkeitsmäßig. Ich möcht net unbedingt instant mal sterben ohne Dingens. Ohne Sinn dahinter. Ah, er kommt also auch net da. Ich glaub, dass der durch das, weil der abgedruckt wird, kann das sein? Ah, nein, die haben jetzt alle refreshed. Aha. Okay. Tja. Okay, dann kommt das da wieder weg. So. Perfekt. Du, jetzt brauchen wir bloß ein Buch. Brauchen wir jetzt. Tut mir ein bissel leid, aber ich muss jetzt. Hey, wart, wir haben eigentlich nur eins gehabt, soweit ich das weiß, aber ich weiß nicht, ob ich das. Das hab ich oben außer da, okay. Also wird abgebaut. Bücher brauchen wir sowieso immer wieder. So, Effizienz 3. Zweimal bitte. Danke. Und jetzt hauen wir uns das auf die Behutsamkeitsspitzhacke drauf. Und schwuppdiwupp haben wir übel die gute Spitzhacke, die wo eigentlich, ich glaub sogar Haltbarkeit 3, Behutsamkeit, Reparatur. Ja. Ist dann das Maximum, was wir machen können. Aber da haben wir bloß nur Netherite, dass wir's upgraden können. Dann halt's auch noch ewig. Also richtig ewig. Nicht so wie jetzt halt die anderen, die Diamanten, sondern richtig, richtig. Vor allem, wir müssen die jetzt ja richtig easy verzaubern können. Weil die ist ja auch nei. Okay, 19 Level. Denk mal, das ist jetzt nicht das Problem, glaub ich. Aber das ist auch der Grund, warum man lieber ein Effizienz 4 Buch hätte, eigentlich. Dann hast du einfach das schon mal easier zum Farmen. Das ist echt so ein Grund, warum wir das ausbauen müssen. Das ist unglaublich. Haben wir irgendwo ein bissel Ding über? Nee. Ungut. Ungut ist das. Oh, können wir da auf hier. Kann ich gern alle ausschalten, dass sie die alle stacken im Ofen drin jetzt hat. Das war, glaub ich, am besten. Lol, das stackt sich das Ganze schon, weil so viel Kaktus drin ist. Das ist ungut. Das ist richtig ungut. Schau dir so. Für Kaktus hier einfach. Das ist natürlich echt doof. Das ist echt blöd. Wenn ich so viel Kaktus da jetzt rumliegen hab. Ich hätt ja nicht gedacht, dass es jetzt auf einmal so viel wird. Vor allem nur, weil ich ein paar Dinger dazu gebaut hab. Und jetzt passt, langt's halt nimmer so, weißt. Das wird einfach alles voll. Ja, ich hol mal kurz von unten, hol mir mal kurz ein bissel an Bambus. Dass wir da überall mal einen durchbohren können. Und dann Müsst ma des wirklich jetzt dann verbessern. Amboss sollt ma momentan ja do trotzdem noch genug haben. Do net, aber in die Trichter nochmal. Genau. Nehmen ma e Stack mit. Und dann schauen ma weiter. Ich find's immer noch faszinierend, wie schnell do jedes Mal wieder Nacht wird. Davor grad unten im Dorf noch pennen gewesen. Und schon is wieder finster. Und schon is wieder finster. Also, mir brauchen für eins vier, gell? Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Ich find das immer nur witzig. Über Level 27. Genau. Tun ma die Erde weg. Wieder schon bremst dran, net, ne? Einmal bitte, einmal bitte da. Ah, da braucht ma erst Dings. Nur mit zwei Level. Zwei fast abgekupft. Auch noch mit zwei Level. Jetzt mal schauen, haben wir da vielleicht en Kabel drin? Ja, haben wir. Haben wir da vielleicht en Schalter direkt drin? Mir fällt jetzt irgendwie. Nein, haben wir net. Okay. Dann. Ja, das. Machen wir da en Schalter draus. Richtig schön oldschool. Den ma dort Level auch noch mitnehmen. Ich glaub, da hab ich auch noch nie was aus, oder aus dem Levelpool. Fünf Level, Alter. Das ist wirklich krass. Einfach so viel drin. Wie gesagt, wir müssen das jetzt unbedingt machen. Weil sonst läuft uns das alles über. Und das ist ja nicht der Sinn des Ganzen. Das ist nicht der Sinn des Ganzen. Haltbarkeit 3, Effizienz 4, Reparatur, Behutsamkeit. Also ganz ehrlich, besser kann's nicht laufen grad. Sehen wir, da ist einer dabei. Das ist immer einer. Die gehört eigentlich unten hin, deswegen gehen wir jetzt kurz schlafen. Und nach dem Schlafen richten wir unten das Häusl wieder her. Ich bin jetzt grad noch am Überlegen, ob wir noch irgendwas haben, was wir da unten machen können, aber ich glaub nicht, ne? Ich glaub, dass wir unten soweit alles haben. Heißt, wir müssen unten bloß wieder herrichten dabei, dass wir jetzt da weitermachen können. Da braucht man noch einiges mehr Ding dann wieder. Jetzt müssen wir halt Zuckerrohr komplett automatisiert bauen. Dass man sagt, ja, wir müssen jetzt mindestens eine Etage Zuckerrohr bauen im Lager unten, die wo uns das komplett automatisch produziert, dass wir bloß noch aussortieren, Papier machen, tauschen, fertig. Das war also der nächste Step. Aber ich hätt jetzt gern erstmal Jetzt gern erstmal unser... Oh, scheiße, is die schnell. Das hab ich jetzt net erwartet. Ui, jeder. Lol. Das hab ich jetzt wirklich net erwartet. Das hab ich nicht erwartet. Aber ich dät fast über jeden drüber irgendwie was. Dass man irgendwie sagt, man kauft dann irgendwann mal, wir können sie nicht aktualisieren. Aber warum nicht? Bei einem versteh ich's ja noch, aber bei dem anderen net. Ja gut, das müssen wir uns beim nächsten Mal dann da anschauen. Also, ich dät jetzt mal sagen, wenn wir da noch einen, wo wir traden können. Das sollt man machen. Und dann müssen wir schauen, dass wir die anderen richtig passen. Und dann würd ich sagen, wir holen jetzt noch mehr Zuckerrohr. Da wir natürlich noch Papier machen können. Da fällt mir grad ein, wir sollten mal das andere erstmal außer. Wir haben wieder keine Kiste noch, wo das gescheit einda kann, ne? Oh, Spitzhacken, die wo wir jetzt nimmer brauchen. Da haben wir schon Kisten. Das müsste die sein. Die Idee, da haben wir jetzt das einmal einer. Das ist ein Schein von der Ding, das ist braun, das brauchen wir noch gleich. Das brauchen wir jetzt zwar nicht, aber Leder, den haben wir da einer, das haben wir da einer. Da ein Knochen herin. Knochen, da sind noch Flaschen. Da haben wir diesen mit einer. Da haben wir ein Glas da einer. Irgendwo hat man immer wieder die Wände da gesehen, da. Da war das auch wieder einer. Da war Netherquarz drin. Da haben wir die Leine noch mit einer. Ja, das soll ja reichen vom Platz her. So. Ding, ding. Bam, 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 bam. Ja, das müsste man unbedingt automatisieren. Das ist was. Das ist einfach unpraktisch auf Dauer. Badum, badum. So. Ja, wie gesagt, das is einfach noch net so perfektioniert da. Aber wenigstens kriegen mer Vieh außer. Und das is der Zweck davon gewesen. Dass man, wenn man nebenbei mal irgendwie was braucht, man sagt, ah, ich brauch jetzt schnell mal Viehsamen. Oder jetzt Viehpapier, jetzt einmal schnell, dass ich ein bissel traden kann. Das is dann genau richtig, wenn man so sagt. Da haben wir das ja, vor allem, wir können das ja bis auf ein Papier für ein Emerald aber machen. Dann kriegen wir für jedes Zuckerrohr, kriegen wir einfach ein Emerald. Stellt euch das mal vor. Wir müssen es ja bloß umbauen. Gehen wir her. Bam, bam. Bam, bam. Ah, da was. Was ist eigentlich das? Achso. Nee, warte mal. Ach, man kann Zucker aus dem Honig auch machen. Interessant. Hab nicht gewusst. Das ist echt so, Alter. Das sind 9 Stacks gewesen. 11 Stacks und ein paar Zerquetschte. Stell dir mal vor, man kann mal 11 Stacks Emeralds machen. Mit einmal da abbauen. Stell dir mal vor, wir haben eine automatische Farm oder so. Dann geht's erst mal ab. Das ist auch der Grund, warum wir jetzt runnerdusen. Und warum wir demnächst jetzt auch wirklich Gold brauchen. Gold können wir in dem Sinne jetzt eigentlich am einfachsten über Ding farmen. Über Nether, Golderz und ab die Luzi. Weil, was möchtest du denn sonst? Also irgendwie was killen oder Mobfarm extra bauen, macht jetzt grad noch nicht so viel Sinn. Da ist das schon am praktischsten. Scheiße. Wollen wir traden? Bei dem 16 Dinger. 43 Emeralds. Oh, drei Leute traden. Oh, wie lucky muss man sein? Federfall 4. Ja, moin. Da können wir Glas traden. Ja, Kompass ist jetzt nicht so das Beste, was es gibt. Er ist noch nicht mehr. Vor allem er ist noch nicht mehr auf Experte, oder? Obwohl er der ist, der wo früher ein lower Ding hat. Das verwundert mich jetzt direkt sogar. Da drei für ein Bücherregal. Drei für, warte mal, haben wir nicht irgendwo Buch für ein Buch? Hey, warte mal, wir können unendlich produzieren. Wenn wir einen einzigen Ding machen, dann können wir drei da außerlassen. Drei Emeralds aus drei Büchern. Wiederum können wir aus die Bücher, wenn wir die nur beide übersetzen, aus einem und dann wieder drei machen. Alter, wir haben den unendlichen Trade freigeschalten. Das ist perfekt. Genau, die können alle da. Ich weiß jetzt nicht, wie das mit einer ist. Vom Ding, die muss man schauen, dass die irgendwie einen Trade da wieder refreshen. Wir jetzt nicht 100 Trader da machen. Na, jetzt bin ich mal gespannt, was er da jetzt noch. Ja, Standard Trades halt. Ich glaub, die können gar nichts anderes kriegen da. Ich glaub, die Hansen können gar nichts anderes kriegen. Perfekt. So, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Also, Arrivederci.